Ein verstecktes Café im Wald? Genau das haben wir nur einen Katzensprung von Köln entfernt in Leverkusen entdeckt. Das Waldhaus Römer liegt mit seinem herrlichen Biergarten mitten im Grün und quasi direkt an der Wupper. Ihr könnt hier also wunderbar mit dem Hund oder der Familie am Wasser entlang spazieren und dann in dem urigen Fachwerkhaus einkehren. Im Waldhaus Römer gibt es übrigens nicht nur richtig leckere Kuchen und kühle Drinks, sondern auch Frühstück und wechselnde Tagesgerichte. Perfekt also für einen idyllischen Ausflug ins Grüne. Und jetzt seid ihr dran. Verratet uns doch mal eure liebsten Ausflugslokale rund um Köln.